So, ich laufe jetzt mal. Bisher stand ich nur und teste dabei auch gleichzeitig mal die Audioqualität der beiden Geräte. Also jetzt hört man gerade den Sound auf der GoPro und jetzt hört man den Sound auf dem Galaxy S8. Und ja, kann man sich ja selbst ein Bild machen, welche Audioqualität man besser findet. Und ja, mit der Stabilisierung ist natürlich auch blöd, weil das ist beim Galaxy S8 filme ich jetzt auch gerade in Ultra HD, deswegen kann ich nicht stabilisieren. Also das Handy kann nicht stabilisieren, aber die GoPro kann bei Ultra HD noch mit dieser Hypersmooth Stabilisierung ziemlich gut stabilisieren. Ja, bei der Dynamik ist die GoPro ähnlich, glaube ich, wie das Handy nicht so gut. Aber muss man, glaube ich, auch da mal selber gucken. Und die Sonne knallt auch echt runter. Also könnte auch, vieles ist auch ein bisschen überbelichtet schon.